Als ich gestern Morgen, war das gut, gestern am Morgen rausging, war noch überall Nebel und erlichtete sich so sanft ein bisschen, aber die ganze Landschaft war so in einem ganz sanften, weichen Schleier eingehüllt, also richtig eingetaucht. Und die Farben, diese Herbstfarben, war nun sanft, die grünen Wiesen sind ja immer noch grün, aber alles so in diesem zarten Schleier und hatte so etwas Zauberhaftes, etwas ganz Weiches, Wohlwollendes empfand ich. Und da dachte ich, ja, das ist so auch ein Gedanke von Metta, der mir da kam. Wenn man so mal viele Dinge, die man so krass sieht und so hart sieht, so mit diesem sanften Schleier mal sieht und die Fehler nicht so beurteilt und es nicht gleich so darüber herfällt, sondern die sanfte zulassen mal, in einem, vielleicht mit etwas schöneren Licht, ruhig das mal sein lassen können, dieses Verurteilen und Ablehnen. Auch das Anderssein mal sehen. Und wir schauen mal dieses Wohlwollen mit einem sanften Schleier, wenn man die Landschaft so verschönert sieht, auch bei uns selbst einmal, unsere eigenen Fehler, unsere eigenen Schwächen, mal zudecken mit diesem schönen Schleier der Sanftheit, des Wohlwollens. Das Wohlwollen, das auch die Unvollkommenheiten sieht, aber nicht verurteilt. Bei mir selber. Mich so sanft einhüllen und mich auch schön finden. Schön. Die Schönheit der Sanftheit und des Wohlwollens. Und dass wir alle anderen hier im Raum einmal so umhüllen mit diesem Schleier. Ist nicht so deutlich und so klar, brauchen wir gar nicht. Es ist das Wohlwollen. Die Schönheit sehen und alles, was da ist, und wenn ich auch nicht immer das Vollkommene, nicht das Perfekte und trotzdem schön. Auch die Unvollkommenheit hat die schönen Seiten, regt unser Mitgefühl an. Unseres Verständnis. Und wenn wir dann an unsere Menschen zu Hause denken, unsere Partner, unsere Freunde, unsere Bekannten, unsere Berufskolleginnen und Kollegen, und denken mal darüber, diesen Schleier des Wohlwollens. Auch da. Und es wird viel leichter, sie zu akzeptieren, ihnen gut zu sein. Und wir gehen auch zu unseren Eltern. Und wir können auch, wenn sie schon verstorben sind, aber durchaus noch die Eltern sehen in diesem Schleier des Wohlwollens und ihre Schönheit sehen, diese menschliche Schönheit. Jeder Mensch hat etwas Schönes.
Wir kommen auch wieder zu uns zurück. Dass wir nochmal an die Landschaft denken, vielleicht habt ihr sie auch gesehen, wie zart und schön das ganze Land aussieht, mit diesem leichten Schleier des Nebels. Man sieht alles hindurch, und doch ist alles etwas zarter, etwas schöner noch. Und das hat mit der klaren Sicht der Dinge gar nichts zu tun. Es ist unser Wohlwollen, seine Herzensangelegenheit. Mögen wir und alle Wesen glücklich sein. Sabbe sata sukhita hontu. Sabbe sata sukhita hontu. Sabbe sata sukhita hontu. Sukhita hontu.